Bruder heute, ich will die Dicke, sag ganz ehrlich, Dicke ist wie Moped fahren, wenn keiner sieht, ist es okay, wow! Bruder Naja du weißt, aber ich war der erste, ich war abstarf, ich kenn deine Puss, ey, kenn deinen Arsch, ich weiß wie du aussiehst, wenn du dich aussiehst Und wir atmen, und ich sag ihr das Baby, ich liebe dich Baby, ich liebe dich Ich mach den Anfang, ja, ich bin anzahm, ich fang erst an zu beißen, wenn es geil wird So, ich grüße mal ganz schnell Amys Ananas Hallo Leute, ich bin mit meinen Freunden bei Kindergarten Und wir haben alle Energy, und ja, Hashtag cool und Hashtag Energy in die Kommentare Schau mal ne Cap, schau mal ne Neid Auch deine Freundin findet mich heiß Aber warum du denn nicht Schau mal dir ein Lächeln aufs Gesicht Weil du wirklich super bist Hab ich dich jeden Tag vermisst Was du heute kannst besorgen Das schiebst du ganz entspannt auf morgen Ich hab ne Weile gebraucht, um zu verstehen Dass die Zeit reif ist, um jetzt zu gehen Ihr sei mein Herz Ihr sei mein Augen Und du bist alle mein Liebling Du bist mein Liebling, du, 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 du Mein Liebling Erst wann sie kippen, dann war's der Wodka Dann war's der Trunt und das Ganze, dann nochmal Dann war's das Pep, dann war's das Koks Um breiter zu werden, nimmt der Anabol Dann kamen Pilze, nicht wie gewöhnlich Denn auf dem Stoff fiel es sich wie ein König Erst war's einmal, dann war's zweimal, dann war's dreimal Und es gibt Zwei Arten von Jungs, wenn Jungs Mädchen ansprechen Früher und heute Der Normale von früher Hey, hey, du bist mir aufgefallen Ich würde dich gern kennenlernen Lass Nummer geben, gib mal Nummer Der heftige von heute Wirklich der heftige, der heftigste Hey Schuh, hey Schuhschnecke, was geht? Lass mal Nummer geben Lass mal ein Date machen, Schuhschnecke Ja, lass mal daten Yo, Schuhschnecke, du bist die geilste Ja, maaan Ich bin heute auf was zugewimmelt Und zugestoßen Und zugeknallt Ja, und das ist heute Mal wieder Heute noch einmal um Energy Weil Energy Ja, diese Sorte kannte ich noch nicht Und dann musste man sie probieren Oder kaufen Wir haben hier einmal Monster Asult Ein türkisches Markenname Asult Ist, glaube ich, aus dem türkischen Ja Was das wohl sein wird Wir lesen mal kurz vor Von Camouflage Haben wir hier Dann gucken wir mal auf die Tabelle 17 Gramm Zucker Ganz schön viel Kohlenhydrate 17 Gramm Brennwerte 298 Haben wir dann Ja Salz 0,18 Okay Ja Rot Wie das knallrote Boot Oder Rot Wie die knallrote wilde Nacht Ja, wieder dieses schöne Sein Und schon Ja, die komm schon her Don't be scared Ich bin jetzt zu deinen Eltern Aber talk dirty Gib mir mehr Glaub mir, Baby God, that's why Meine Lippen schmecken immer noch Nach Strawberries Ja, du hältst dir an All die Filme in meinem Kopf Zieh seit einem Jahr durchs Land Und ich fühlte mich so lost Ich fragte mich nur Wann ist da jemand, der mich stoppt Jetzt nimmst du mir die Angst Fuck, ich glaub, du kommst von Gott Ich muss schon sagen, dass du mir wirklich gut tust Ich schau dir in die Augen Und ich seh meine Zukunft Da draußen gibt es tausend Aber keines wie du Ja, ich muss schon sagen Dass du mir wirklich gut tust Ich schau dir in die Augen Und ich seh meine Zukunft Da draußen gibt es tausend Aber keines wie du Keines wie du Keines wie du Keine Droge dieser Welt Gib mir so viel Endorphine wie du Keine Droge dieser Welt Gib mir so viel Endorphine wie du Was ist das zwischen uns? Ist es Liebe, ist es Kunst Oder einfach ohne So Leute, jetzt kommt Der dritte Part Wo es wieder heißt Sarah setzt sich auf diesen Stuhl Mit Handtuch um Und Mutti macht Schnitzner Ha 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 Und beimusen Teil von der Jungle Part Ich code Ich kann Es empfangen Deutschland Ich replaces Ich kann ً oh mein gott leute nur noch fünf minuten trotzdem lasse ich mich überraschen ich weiß nicht ob das wird leute aber so schaut schauen wir mal ein mädchen ist verliebt und sie lutscht gerade etwas hartes jeder liebt den schnitt ihr haben den dobson flow forever mädchen ziehen sich aus wie bei wolken los und weg mein hoodie stone island ich fick glaub mir ne ho bleibt eine bitch und meine ode ma macht dick ich werde durch drogen konsumiert ich heiße annette und bin ne fette kassette du kannst mich ja mal anhören dann können wir uns beide antörn du bist du